Vielleicht kannst du auch nur ein zusätzliches tragen. Wisst du nicht wie? Ja, warte bis du leer bist. Bin ich eigentlich noch der einzige hier am Westeingang? Ja, ich bin beim Osteeingang. Alles gut, aber wenn ich hier weg bin, ist hier keiner. Ich schieß den jetzt die Stellung kaputt mit der PAK. Mauer eben unzivilisiert. Ich bin kommuniziert. Haben wir uns Anni? Achtung, Bewegung im Osten. Panzer im Osten. Im Westen wurde gerade einer direkt am Eingang geschossen. Ich sehe aber nicht von wo. Boah, der hat gerade neben sich gefreffert, der Panzer. Wo muss ich denn hier bauen? Ich kriege da noch umstrich ran. Don't do it. Ganzes Squad aus dem Westen. Ehrlich? Ja, kommt jetzt in diese Böschung, die man da sieht. Ah, da wurde gerade, ja. Glück ist tot. Ich bin im... Ne, ist Westen. Westen, äh, äh, äh. Wie? Libanus, aber was geht bei dir? Ah ne, ich werde gerade geheilt. Ich sehe aber nichts. Libanus, Westen, äh. Dankeschön. Squad rückt vor. Dankeschön, Dankeschön. Rein, Squad. Wieso muss man denn immer so lange warten? Wieso muss man denn immer so lange warten? Was hab ich? Weil man nicht sterben sollte. Deswegen. Aber ich, aber, ich, aber... Wenn, dann musst du auf den Sunny warten. Ja, ne, ich wollte jetzt schon... Ich glaube, ich hab auch viel noch erlebt. Geht doch nicht. Ah, am Westeingang ist eine Barrikade gebaut worden. Sehr gut. Ja, ja. Guck so rein. Ne, verbunden ist hier. Also, ich könnte hier oben auch einen MG reinsetzen, wenn ihr wollt. Das wäre toll. Ah, unten beim Osteingang. Direkt in den Eingang. Scheiße, warum bin ich hier aufgestanden? Jetzt noch der Spawnwerk. Achtung! Westeingang wurde jetzt gleich genommen. Hier ist riesen Feuerzauber. Ich bin verwundet am Westeingang. Keiner ist am Westeingang. Du bist jetzt alleine am Westeingang. Ja, ich bin alleine. Alle anderen sind tot gerade. Aber respawn kommt gleich wieder. Ah, der Sunny kommt zu mir. 20 Meter nur noch. 15.10 Dankeschön Weil die sind Holzscheiten, dahinter liegen sie Wenn ihr da irgendwie Granaten hinbekommt, dann habt ihr alle getötet Holzscheite? Ja, Baumstämme wie auch immer Woher? Woher bloß? Woher? Der Panzer hat einmal nach oben reingeparren Ich bin auch tot Der Besteingang ist wieder frei, leider Alter Oh, der Panzer ist ganz schön da hier Oha, ich bin schon wieder tot Oha, das gibt's im Artenbrot Und waren wir auf die andere Seite? Ja, der Shit Ah, die ist, äh, okay Also Larisse im Pool Nochmal bitte Wir haben so ein blaues Bombensymbol auf der Korte Das sind die Marke, auf die die Commander dann rufen können Also Stukas, Arty, irgendetwas Die werden gesetzt vom Ich glaube, der Osteingang ist immer noch unter Attacke Am Westen ist auch immer noch richtig was los Wie kommen wir denn jetzt ins Haus rein? Vom Westen Äh, andersrum Ost-Eingang ist frei, West-Eingang ist Okay, ich renne im Osteingang jetzt rein Bin reingekommen im Osten Ich gehe wieder hoch in die andere Position und deck den West-Eingang Warnhaus ist frei, soweit Die Arty sitzt perfekt, da ist gerade ein Squadhof gelaufen Sehr gut Da, wo die gerade runterkommen Genau da, genau da Ja, kommt gerade hier einfach Komm direkt hier rein Ich habe einen erschossen, den Fernraum nicht erschossen Ich bräuchte gerade sogar einen Flugzeug um den West-Eingang Ja, alle tot, da liegen sie nämlich Der war gut Ich bin verwundet auch am West-Eingang Weiß nicht woher Wählt bist du Medic? Nee, ich bin Infanterist Mit Schießbecher Also Grenadier, I guess So ein Medic wäre geil, ne? Soll ich hier warten jetzt? Kostet also nur Tickets Was warten oder Neu-Spawn? Ja, ja Achso, ähm Warte mal Okay, wir haben eine Infanterin, die wirklich im Südwesten vom Spawn räumt Die sollten wir mal Die schießt nämlich immer auf dem Spawn Die Leute, die da rüber zum Warnhaus laufen Die werden dort alle weggekriegt Das ist Korn 8, können wir uns nicht da brauchen Okay Ich jetzt auch Weil das, wenn du da hinläufst, knallt die dich weg Auf dem Weg dahin Nee, ich wurde bisher noch nicht auf dem Weg weggeknallt Wann die nur noch 10 Meter? Ah Achtung, Angriff auf dem Westen West-Eingang Granat im Westen Ja, bin tot Granat im Westen Ja, bin tot Ja, bin tot